Danilo ist ja sowieso eine großartige Rolle. Ne? Also man kann es da wirklich ausleben. Ja, das stimmt. Also das Schöne ist eben dieses Spiel zwischen den beiden Hauptfiguren und dieser Witz, der da drinnen ist, die Schlagfertigkeit. Wunder, wenn man so viel tut, dass man am Abend gerne ruht und sich bei Nacht, was man so nennt, Erholung nach der Arbeit gönnt. Da geh ich zu Maxim, dort bin ich sehr intim. Ich duze alle Damen, ruf sie beim Kosenamen. Lolo, Toto, Chouchou, Klo, Klo, Margot, Frou, Frou. Sie lassen mich vergessen, das teure Vaterland. Auch das Selbstbewusstsein sind ja zwei Persönlichkeiten, die da aufeinander prallen. Und dann gibt es eben die Bereiche oder die Phasen in dieser Beziehung, wo plötzlich das Innenleben nach vorne tritt und wo man spürt, die sind doch verletzlich und verletzt auch. Und dann öffnet sich hinter dieser Fassade, öffnen sich diese sehr gefühlsvollen Welten. Absolut zeitlosen. Ebenfalls, ja. Was mir dabei so gut gefällt, ist dieses Lied, im Walzerrhythmus, mir fällt jetzt der Name nicht ein, aber das ist ja ein fantastisches Lied, also das gehört sicherlich mit Abstand zu einer meiner Lieblingslieder. Am Schluss, ja, es ist so innig und so schön und die arbeiten ja so lange darauf hin und es ist ja, da hat er ihr noch nicht einmal gesagt, dass er sie liebt, es ist nur, da sind sie sich dann schon sicher, aber es ist noch immer nicht ausgesprochen. Lippen schweigen, Flüstern geigen, hab mich. Die Schritte sagen bitte, hab mich lieb. Jeder Druck der Hände deutlich mir's beschrieb. Ihr sagt klar, sie ist wahr, sie ist wahr.